Ich glaube, das einzigste eloquente Wort, das ich auf Axt treibt, ist Mensch. Ich dachte, wenn sich das hier manifestiert, müsste ich mich daran erinnern. Wenn ich mich daran erinnere, würde ich es wieder da. Unter meinen Augen. Und ich müsste es sehen. Mit den Augen, die mich hineinschauen. Und das Bild wäre in mir drin. Ich könnte mit meinen Händen überhaupt nichts mehr daran ändern. Ich hoffe nicht dadurch, dass ich irgendwas sage. Weil es nicht hier stattfindet, sondern in mir drin. Immer wieder. Mit meiner Erinnerung. Meine Erinnerung ist eine Zeitspirale. Dinge, die da hineingeraten, werden sich immer und immer wieder ereignen. In mir drin. Ich bin ein Kosmos. Erinnerungen sind Welten. Momente sind Welten. Darum fehlt nur der Augenblick. Woher soll ich das erzählen? Alles um mich rum ist ein Augenblick. Ich bin in einem Augenblick ein Augenblick. Eines Augenblicks. In einem Augenblick. Wie ein Augenblick in Stadt findet. Wie alle zusammen ein großer Augenblick sind. In was ist Universum. Alles passt da hinein. Alles ist ein Augenblick. Ein Atemzug. Ein Moment. Ein Intervall. Ein Heben und ein Senken. Zeitgleich. Hoch und tief. Heiß und kalt. Rot und grün. Versteigerung. Erweiterung. Verrückung. Und Einbezug. Tja, eigentlich gibt's nichts zu sagen. Tja, was kann ich sagen? Ich kann sagen, dass meine Flügel keine Federn haben. Und was bringt uns das? Ja, auf den Sinngehalt der Stimme nur an mir und warten. Also, wenn es geht, dass ihr alle abbrechen. Und manche lange zu bellen. Und was? Nein, kürz. Und auf den Erben, ohne das niemals wieder in die Sonnachung. Und weiter hat sich hinausgetragen. Und uns gelernten, dass klar ist, um allen zu sagen, was wir es dann halten. Wenn sie das hier so schlecht verweiten, um den ganzen Bladen, wenn sie das ja auch bladen, wo sie sich darum gebeten haben. Ja, dann muss ich einfach den Schreitestunden geben. Ja, dann schreit es so ein Gewissen, in den alles riecht, was nicht so ein Bladen, das sind die ganze Zeit. Ich bin, ich bin, ich bin, ich bin, ich bin. Und dann schreit es so ein Gewissen, in dem alles riecht, was das nicht so ein Bladen, Bist du da Kehr oder bist du da Kehr? Nichts wie viel K diaren kann. Zitat den mann so kehrt. Weil ist ziemlich schwer, weißt du. Irgendwann? Ist da nicht nur viel drin oder so? Dach. Haid ihn abwurzelt Brodeling, leid denn es zu? Hey! Du bist ja auch blut in Angst, ich werde jetzt kurz. Brodeling, leid denn es zu? Ich lebe es g'siiz, nur so. Nur so, boah, der inne hat ich ein Wort, das ich auf Axt schreibe. Auf Axt schreibe ich und schränke es zu. Uuuuuaah, geiz. Ich glaube das einzig z-innukchente Wort, das ich auf Axt schreibe ist Mensch. Ja. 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 Was soll ich sagen? Das tat weh. Ich höre ihn aus dir schreckt. Ich muss dich schreckt. Tut es dir weh. Ja, du denkst, du siehst, dass es mir weh tut. Dann tut es dir auch weh. Und das ist ein ungewöhnlicher Tanz, der meint. Ich kann mich fühlen. Ich möchte ja nicht darin herumträuben, wie in einem Hämatom, als ich das gebrochen war. Ich bin nie so gut, ich bin nur ungewöhnlicher Stентов. ich bin immer in deinem Schuld. Ich bin immer wieder in deinem Schuld. Ich habe alles, ich bin immer in deinem Schuld. Ich habe mich nicht wie ich mich lieb, mir ist. Ich konnte mich lieb, sie sind an diesem Schmerz. Ich bin nicht inamis. Ich bin nicht mehr vor, ich bin nicht so gut, Ich bin der Böse, der Böse und der Böse, der Böse ist. quieres ich teu. blablabla wir werden viele dazu, Sujo mir Sujo, bon, es wajrleck mir zigre, un kurblan, bericht die hau schule eyy mit üc которую wahrscheinlich in mir mir das dentro rants rants roh ey ey holes das Nein. Wird an die Generation hals für Geist? Nein, das ist ein Blüß. Ich habe das Gefühl. Echt? Was sieht denn, dass wir jetzt nicht in der Sonne eingehen? Das ist ein Blüß. Ich hab daran meine Schmerzen auf ihn ausges KLOOL Ja, die hremen. Oh, ja, die hremen. Ach. Ach. Ja, die hremen. Ich nehme mir jetzt ein внутри. Ich gehe da mir einfach nachher. Es geht offen mir wieder. Ja. Ich nehme mir dein Drogen. Es geht mir dann ein, ich nehme mir vor mir vor mir, ich nehme mir vor mir vor mir. Ich nehme mir vor mir vor mir, ich nehme mir vor mir eine Schwanz. Merkwiss, ich Oib, ich kenne dich ja, ich bin mir sehr hinter mir. Warte mal, Aikiu, der lässt sich verzagten, dieser unspehle Geister. Ich möchte mich um die Bäume im Nebel stehen, während ich meine Odyssee und all diese Räume beziehen. Ich möchte mit den Blättern im Wind tanzen, die ganze, die ganze Gottverdammte Nacht lang.